Erst kürzlich hatte ich einen Streit mit meiner Frau und ich bin an meinem Bürotisch gehockt, stille Zeit gemacht und ich habe gebetet zum Himmel, geschrauen: „Jesus, verändere meine Frau, dass sie endlich versteht, wie ich funktioniere, was ich alles mache und was ich brauche.“ Und ja, habe irgendwo durch eine bombastische Antwort erwartet. Ich denke jetzt, Jesus, jetzt kommst du und der verändert meine Frau und nachher wird alles besser und alles rosarot. Aber als ich gelesen habe, habe ich gemerkt, dass Jesus ganz leise sagt: „Miri, wann hast du deiner Frau das letzte Mal gezeigt, dass du sie wirklich gern hast?“ Ich habe gemerkt, ich habe sie schon lange nicht mehr beschenkt, ich habe gemerkt, ich habe sie schon lange nicht mehr ausgeführt, ich habe sie schon lange nicht mehr so richtig umschwärmt und ihr einfach gesagt, dass ich sie mega gern habe. Und so habe ich mir das vorgenommen für den Tag. Ich habe frei gemacht, extra. Ich habe sie mitgenommen, wir sind zusammen in den Ausgang gegangen, haben alle Kinder parkiert und so haben wir einfach den Abend genossen. Und plötzlich ist mir so wie ein Licht aufgegangen. Immer wieder habe ich die Erwartung, dass Gott meine Gebete soll erhören soll. Und vielleicht bin ja manchmal auch ich eine Gebetserhörung. Vielleicht muss ich lernen, noch mehr auf den Jesus zu hören. Und dann hilft er mir, dass ich die richtigen Schritte machen kann, damit meine Gebete auch wirklich dann von ihm erhört werden.